Yo Leute was gehabt Drops wieder back am Start für euch nachher kommen zu weiteren Video hier auf dem anderen Muskel anstellen und ja auf jeden Fall gleich seht ihr die World's Fastest Triple Dna Live vor allem im Damage ist auf jeden Fall das krasseste Live Country überhaupt finde ich und ja auf jeden Fall seinen Link steht in der Videobeschreibung, schaut bei ihm vorbei und da wünsche ich euch dann viel Spaß bei dem Video und tschau Komm, Bennett, ASM, deine Waffe Aber die Lobby ist auf jeden Fall ansehnlich In der Lobby lassen sich viele Kills machen, das ist schon mal gut Ich brauche Na ja, Teammate sweatet ein bisschen, ne? So Gott, was war da los gerade? Ich schwöre, das war einfach leise, das war einfach zu krass Da nicht gestorben bin, naja Egal Jungs Da war schon das ganze Team voll süß, aber Instagram Bilder voll süß, aber Bitte nicht den Fehler machen, den Falsch zu priorisieren Oh mein Gott, Teammate, lass mich durch Oh, Teammate Piss dich Wer ist denn das hier mit dem Laser hinter mir, Mann Ich darf nicht falsch priorisieren bei der Lobby Ich bin schlecht, aber ich kann anhitten Deswegen nicht falsch priorisieren Ich habe eben einmal falsch priorisiert, da habt ihr gesehen was Die ganze Zeit falsch priorisiert eigentlich Deswegen bin ich immer gestorben Bitte nicht snipen Muss die DNA noch in der Halbzeit fresh machen Sieht hier ganz schlecht aus Wird dich nicht DNA hinlassen, glaube ich Ich hoffe das einfach mal Ja Nice, Mann Ist Glück Sonst wäre echt scheiße gewesen Weiß sonst echt nicht, was passiert wäre No easy Nein, lauf doch nicht weg, Mann Brauch jeden Kill, Mann Gott, wie der Sniper hier rumpuscht, ey Nachladen Ohnachgiebig Easy Easy Brutal, Mann Ich kann das noch packen Lad nach, Mann Ja, die ganze Zeit doppelt nach Er macht es nicht, Mann Kommt schon her Ich muss, ich muss jetzt Ich muss jetzt pushen Komm her Komm her Komm her, der ist noch B Hab noch nicht Hab immer noch nicht Ach ja Fuck Oh mein Gott, Mann Stehen, wo ist dein, wo ist dein Komm, komm, komm Ja, lass mich Nein, die Walker Die Walker-Panzer, Mann Die werden alles geiern Okay, perfekt Ich muss mich jetzt sofort killen lassen Ich weiß nicht, wie viel Kitzel hab ich da gemacht, ey Ja, oben drauf sind welche Unten drin, aber egal Ich brauch Kills, ich brauch viele Kills Das sind viele Kills Ich dachte, der läuft da auch noch hin Egal, egal, egal Hier drin sind ein paar Kills Hinter mir ist ein paar Kills Hinter mir ist ein Kill Hinter mir ist noch ein Kill Komm her Oh Gott Über mir war noch einer Ich sweate, ne? Nicht mehr normal Das ist ein Kill, das Trooper Vicious Trooper Vicious Head outside Trooper DNA, Mann Trooper DNA, Trooper DNA live, Trooper DNA live, Trooper DNA live Oh mein Gott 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 Oh mein Gott, krieg ich die große Gruppe Jungs Oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott Oh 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 Gott Und ja Oh mein Gott Ticket Ticket Lass man Ja man Oh mein Gott Ja man Ja man Ja man Jungs ich hoffe ihr habt es gefallen Haut rein Ich bin raus Tschüss Tschüss